صل على محمد. हो गया मजा Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. ये वो लोग हैं जिन्हें अगर हम ज़मीन में तमकीनत अता करें तो नमाज को कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं और नेक बातों का हुक्म देते हैं और बुरी बातों से रोकते हैं और हर बात का अंजाम Das sind die Leute, die, wenn wir ihnen Festigung auf der Erde geben, das Gebet verrichten, die Zakat zahlen, zum Guten gebieten und vom Guten verwehren. Und Allah hat die Bestimmung über das Ende. Es ist eine Segnung Gottes, Alhamdulillah, dass heute die Jamaat Ahmadiyya Japan die Möglichkeit bekommen hat, ihre erste Moschee zu bauen. Möge Allah den Bau dieser Moschee in jeder Hinsicht segnen und mögen sie jenen Sinn erfüllen, der hinter dem Bau einer Moschee steht. Eine Moschee wird auch von Nicht-Ahmadis und anderen Muslimen gebaut und Hunderttausende Millionen Dollar werden ausgegeben, um schöne Moscheen zu bauen. Hier in Japan ist dies zwar die erste Moschee der Ahmadiyya Muslim Jamaat, aber es ist nicht die erste Moschee im Lande. Es wird gesagt, dass es hier ungefähr 100 oder mehr Moscheen von anderen Muslimen gibt. Natürlich ist es nicht nur eine Aufgabe, eine Moschee zu bauen. Das ist nicht eine Sache, bei der wir sagen können, dass der Sinn unseres Daseins in Japan so erfüllt wurde. Es gibt Menschen, die voller Stolz sagen, dass diese Moschee, die wir errichtet haben, von ihrer Kapazität her die größte Moschee von Japan sei. Aber auch das ist keine sehr ausschlaggebende und wichtige Sache, über die wir denken können, dass wir
unsere Höhen erlangt haben. Denn unser Sinn wird erst dann in Erfüllung gehen, wenn wir die Zwecke erfüllen, die dem Bad des verheißenen Messias unterliegen. Und dieser Sinn und Zweck besteht darin, dass wir eine lebendige Bindung zu unserem Schöpfer aufbauen. Und wir die Pflichten des Gottesdienstes erfüllen und die Pflichten gegenüber seiner Schöpfung erfüllen und dass wir unsere Vorbilder und unsere Praxis verbessern und die Höhen dieser Tugenden erklimmen. Wir müssen die schöne Botschaft und Lehre des Islam in diesem Volk und zu jedem Individuum dieses Volkes überbringen. Als Japan Religionsfreiheit erlangte und auch die Japaner sich um ihren Glauben bemühten, aufmerksam wurden und auch gegenüber dem Islam aufmerksam wurden, und als man dies dem verheißenen Messias al-Islam mitteilte, überbrachte der verheißene Messias al-Islam und erklärte seinen großen Wunsch, dass die Botschaft des Islams an das japanische Volk gebracht werden sollte. Und er sagte, wenn die Japaner sich nun um den Islam bemühen und aufmerksam geworden sind vor 100 Jahren, dann muss man ihnen die Botschaft des wahren Islam geben. Denn welchen Grund haben die Japaner denn, zu einer Mullah-Religion hinzugehen? Der verheißene Messias al-Islam sagte, jene Muslime, die selbst nicht den Geist des Islams besitzen, was können diese Muslime anderen nutzen? Der verheißene Messias al-Islam sagte, andere Muslime haben die Tür der Offenbarung geschlossen und ihren Glauben und ihre Religion zu einer toten Religion gemacht. Er sagte voller Schmerz, dass andere Muslime nicht nur Unrecht gegenüber sich selbst begehen, indem sie sagen, dass die Tür der Offenbarung geschlossen ist, sondern auch anderen Menschen gegenüber ihre Lehren und ihre falschen Taten zeigen und so daran hindern, den Islam anzunehmen. Welche Waffen haben sie denn, mit denen sie andere Religionen vernichten wollen? Der verheißene Messias al-Islam sagte zu seiner Jamaat, es muss eine Gruppe von Menschen geben, die Wissen besitzen und Mut haben. Und dann sagte der verheißene Messias al-Islam, dass man ein Buch schreiben soll, um Tabligh unter den Japanern zu machen. Der verheißene Messias al-Islam hat sich so sehr in der Gehorsamkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bemüht, die Botschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in der Welt zu verbreiten, und deswegen war er gekommen. Auch Japan ist von dieser Botschaft nicht ausgeschlossen und auch die Inseln des Pazifiks sind nicht ausgeschlossen und auch die gesamte Welt ist nicht ausgeschlossen. Es ist eine besondere Segnung Gottes, dass Sie die Möglichkeit bekommen haben, hier in diesem Land zu leben. Es ist die Gunsterweisung Allahs, dass es unter Ihnen auch solche Leute gibt, denen Allah die Möglichkeit gegeben hat, hier ihre Geschäfte zu führen, und die meisten von ihnen, die hier leben, leben besser wirtschaftlich gesehen als in Pakistan. Es gibt viele von ihnen, deren Vorväter die Ahmadiyyat akzeptiert haben. Und sicherlich gab es unter ihnen auch solche, die den
Wunsch hatten und sagten, mögen wir doch die Möglichkeit bekommen, auch nach Japan zu gehen und die schöne Lehre des Islam weiter zu verbreiten. Aber ihre Sehnsucht blieb eine Sehnsucht. Aber Allah hat ihnen die Möglichkeit gegeben, dass sie in Japan nach Japan gekommen sind und auch in die Welt gereist sind, damit sie diese Botschaft verbreiten können. Wollten sie nur wirtschaftliche Verbesserung erlangen, indem sie nach Japan gekommen sind? Der verheißene Messias al-Islam zeigt sein großes Bedauern darüber, dass andere Muslime gar nicht in der Lage sind, den wahren Islam in Japan zu verbreiten, weil sie selber das Wort Gottes und die Tür der Offenbarung Gottes geschlossen haben und den Islam zu einer toten Religion gemacht haben. Und die Japaner und genauso alle anderen Völker der Welt brauchen keine tote Religion. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ihr seid es, die den Beweis für die Lebendigkeit des Islams liefern können und die Vorzüge des Islams der Welt zeigen könnt. Wenn die Wege zu Gott verschlossen worden sind, dann gibt es keinen Unterschied zwischen Muslimen und anderen Glaubensangehörigen. Wenn man die Überlegenheit des Islams der Welt zeigen möchte, dann muss man eine lebendige Bindung mit Gott eingehen und nur dann kann man dies beweisen. Man muss der Welt zeigen und nur dann kann man die Überlegenheit des Islams zeigen, dass der Gott des Islams noch immer zu jenen Menschen spricht, die er liebt. Um diese Überlegenheit zu zeigen, sind sie hierher gekommen und ihre wirtschaftliche Lage und Verbesserung reicht nicht aus. Sicherlich reicht diese nicht aus, um ihren Sinn zu erfüllen, sondern sie sind verpflichtet und jeder muss eine lebendige Bindung mit Allah eingehen. Wir brauchen kein Schwert, um den Islam zu verbreiten, und der Islam braucht solche Menschen, um sich zu verbreiten, die vollkommen an Allah glauben und eine Überzeugung für Allah besitzen. Für die Verbreitung des Islams ist es notwendig, dass es Menschen gibt, deren Gottesdienste ein hohes Niveau zeigen. Um den wahren Islam zu verbreiten, bedarf es solcher Menschen, die nicht morden, sondern gegen ihren eigenen Nafs, gegen ihr eigenes Ego einen Dschihad führen, eine Anstrengung unternehmen und so ihr Leben und ihre Taten verbessern. Es ist ein großes Bedauern, dass der Zustand der Muslime so vorherrscht, dass sie zum einen die Tür der Offenbarung und der Lebendigkeit Gottes geschlossen haben und zum zweiten versuchen, mit dem Schwert den Islam zu verbreiten, mit Härte und Schwert und Kampf den Islam zu verbreiten. Wir sehen Extremismus. Wir sehen, wie unschuldige Menschen getötet werden im Namen des Dienstes an den Islam. In den letzten Tagen haben wir das Ereignis in Paris gesehen, was eine tyrannische und ein barbarischer Akt war. Diese Dinge sind Sachen, durch die sie nicht die Segnungen Gottes, sondern den Zorn Gottes auf sich laden. Und heute haben die Ahmadis eine große Verantwortung, dass sie auf der einen Seite ihre eigenen Niveaus an Gottesdiensten erhöhen und zum anderen auch durch die schönen Vorbilder über den Islam publik machen. Die Moschee, die sie errichtet haben, diese bedarf von ihnen, dass sie ihre Pflichten erfüllen. Um die Pflichten zu erfüllen,
muss man diese Moschee 5-mal am Tag lebendig halten und füllen. Und man muss seine Gottesdienste verbessern. Um die Pflichten zu erfüllen gegenüber dieser Moschee, muss man seine eigenen Taten reformieren und diese überprüfen. Um die Pflichten der Moschee zu erfüllen, muss man im Tabligh-Bereich voranschreiten. Der verheißene Messias al-Islam hat an einer Stelle gesagt, wenn ihr wünscht, den Islam irgendwo vorzustellen, dann baut dort eine Moschee. Und die Wege des Tablighs und der Vorstellung des Islams werden sich öffnen. Diese Moschee bringt viele Verantwortungen auf sie, dass sie zum einen das Niveau der Gottesdienste erhöhen und zum anderen für das Tabligh sich bereitstellen. Vor der Eröffnung haben die Medien auch stark über diese Moschee berichtet und einen friedlichen Islam diesbezüglich vor den Menschen dieses Landes vorgestellt. Sie sollten von dieser Vorstellung profitieren und es ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis, davon zu profitieren. Für die Japaner ist eine Moschee keine neue Sache. Wie ich gesagt habe, es wird gesagt, es gibt hier ungefähr bereits 100 Moscheen, die hier gebaut worden sind. Unsere Moschee und Eröffnung hat nur dann eine Besonderheit, wenn und weil wir nicht das Bild des Islams zeigen, das andere Muslime zeigen, sondern unser Bild des Islams anders ist. Nämlich das wahre Bild, das der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gezeigt hat. Und das wieder zu beleben Allah seinen Diener in dieser Ära geschickt hat. Dieses Bild zu zeigen des Islams ist auch ihre Aufgabe und ihre Verantwortung. Und diese Verantwortungen können nicht erfüllt werden, solange sie nur von der Lehre überzeugt sind, sondern ihre Taten müssen ein hohes Niveau erlangen. Ihre gegenseitige Liebe und Brüderlichkeit muss größer werden. Unser geliebter Meister und sein Diener wollen uns auf diesem Niveau sehen. Was hat er uns gezeigt und gelehrt? In seiner Umgebung hat er die Liebe gepredigt und gezeigt, die er gelehrt hat. Wir sollten unsere Blicke dahingehend wenden. Wir sehen und lernen dies auch aus dem Heiligen Koran. Nur zu sagen, dass wir, Alhamdulillah, den Imam dieser Ära erkannt haben und Alhamdulillah, dass wir Ahmadis sind, reicht nicht aus. Der Vers, den ich rezitiert habe, in diesem hat Allah uns auf gewisse Dinge aufmerksam gemacht. Und in dieser Zeit sind die Ahmadi-Muslime die Adressaten dieses Verses, denn wir sind es, die den Imam der Zeit anerkannt haben, und wir sind es, die das Nizam al-Khilafat für die Festigung des Glaubens besitzen. Für einen Ahmadi-Muslim und für einen, der an den Imam dieser Zeit glaubt und der den Anspruch erhebt, am Khilafat festzuhalten, für den hat Allah einige grundsätzliche Dinge gegeben. Zum einen, ihr sollt euch um die Gebete bemühen, denn das ist der Sinn eures Lebens. Wenn ihr nicht betet, wenn ihr euch nicht um eure Gottesdienste kümmert, dann sind diese Ansprüche falsch, dass ihr wahre Muslime seid. Diese Ansprüche sind dann falsch, dass wir eine Revolution in der Welt hervorrufen möchten. Und die Ansprüche sind auch falsch, dass wir an den wahren Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geglaubt haben. Denn er hat
seinen wahren Sinn darin gezeigt, dass er den Menschen mit Gott verbinden möchte. Und zum Zweiten, der Sinn besteht darin, dass man die Pflichten voneinander erfüllt unter den Menschen. Allah sagt in diesen Versen, dass die Menschen Gottes solche sind, die Gott fürchten und die Gottesdienste auch einhalten, die auch von ihrem Vermögen für das Wohl der Menschheit spendieren und spenden und nicht nur in ihrem eigenen Leben führen sie diese Revolution herbei, dass sie gottesfürchtig sind, sondern sie zeigen ihre Vorbilder und verbinden auch andere Menschen mit sich selbst und auch ihnen sagen sie, was der wahre Sinn des Lebens ist. Sie zeigen ihnen, wie man sich von Satan befreien kann und beschützen kann. Wenn wir in dieser Zeit an den von Gott geschickten Menschen glauben, dann müssen wir uns auf diese Dinge konzentrieren und darauf achten. Denn es ist eine besondere Gunsterweisung Gottes für uns. Und andere Muslime haben diese Gunsterweisung nicht, dass sie zu einer Person und einer Hand aufgerufen werden. Allah hat uns aufgrund des Glaubens an den verheißenen Messias al-Islam und danach durch das Khilafat, durch das Nizam al-Khilafat eine Festigung gegeben, dass wir einem Ruf folgen und einem Ruf gehorchen. Die Festigung heißt nicht nur Herrschaft zu bekommen, sondern es ist eine Ehrfurcht, die Allah gibt und eine Ruhe im Herzen. Inshallah, es wird auch eine Zeit kommen, wenn auch Regierungen den wahren Islam verstehen werden und dem verheißenen Messias der Islam gehorchen werden. Aber auch heute schaut die ganze Welt auf uns, was die wahre Lehre des Islams ist. Auch das ist eine Ehrfurcht und eine Festigung des Glaubens, welche Allah für die Welt zeigt. Aber nur jene können davon profitieren, die auf die Gebote Gottes achten. Allah sagt, wenn ihr Erben dieser Segnungen sein wollt, dann sollt ihr gute Werke tun und gute Dinge verbreiten und von schlechten Dingen abhalten und auch andere davon abhalten. Solange ihr diesem Wege folgt und diesem Prinzip folgt, werdet ihr Fortschritte erlangen. Jeder Ahmadi sollte immer wissen, dass er sich aufmerksam machen muss, um sich zu reformieren. Nur dann wird man auch die Welt auf sich aufmerksam machen können. Und das wird auch zu der Festigung des Glaubens führen, dass auch Regierungen diese wahre Lehre akzeptieren werden und in die Dienerschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam eintreten werden. Allah hat uns also große Ziele gegeben, den wahren Muslimen, und hat uns Botschaften, frohe Botschaften gegeben, aber jenen Muslimen, die nicht Tyrannen sind, die nicht Barbaren sind, sondern die gerecht handeln, die nicht Gott vergessen, sondern die Bedingungen seines Gottesdienstes einhalten, die nicht die Pflichten und Rechte anderer Menschen verschlingen, sondern diese Rechte erfüllen, die nicht egoistisch sind, sondern selbstlos sind, die eine Treue zum Khilafat der Ahmadiyya besitzen, nicht nur auf den Ijtimas rezitieren sie ihr Gelübde, sondern versuchen tatsächlich Gutes zu tun und Schlechtes zu verwehren und so erstmal sich selbst zu überprüfen. Die versuchen, das Nizam-e-Jamaat zu beschützen und ihre eigenen Egos hinten anzustellen und zu opfern. Das sind die Dinge, die uns zu Geliebten Gottes machen werden und
die uns in die Lage versetzen werden, dass wir die Pflichten gegenüber der Schöpfung Gottes einhalten und uns zu wahren Ahmadis machen werden, welche der verheißene Messias al-Islam unter seinen Gläubigen sehen wollte. Es gibt unter ihnen auch solche, die sagen, dass wir bereit sind, jedes Opfer für das Khilafat zu erbringen. Aber wenn ihre eigenen Streitereien, wenn die Frage kommt, ihre eigenen Streitereien zu beenden und eine Einheit zu bilden, dann gibt es viele Auswege und Ausreden. Wenn sie wahre Muslime und Gläubige sein wollen, dann sollten sie nicht Wege des Unfriedens suchen, sondern Opfer erbringen und sollten versuchen, Frieden und Liebe zu verbreiten. Wenn sie dieser Moschee angehören, dann sollten sie wissen, dass sie nicht einem Gebäude aus Zement angehören, sondern dass sie jenem Menschen angehören, den Allah in dieser Zeit und in dieser Ära deswegen geschickt hat, damit er den Menschen mit Gott verbindet und alle persönlichen Unzufriedenheiten beseitigt und sie in einen Nizam verbindet, welches Opfer verlangt. Nicht nur finanzielle Opfer, sondern auch Opfer des eigenen Egos und der Ehre. Dass man nicht nur anderen Gutes predigt, sondern erst sich selbst und sein eigenes Nafs, sein Ego darauf aufmerksam macht. Ob ich überhaupt das tue, was ich sage. Und bevor man anderen von üblen Dingen abhält, muss man sich selbst überprüfen. Die meisten von ihnen sind Menschen, die aus Pakistan gekommen sind, wo sie nicht die Möglichkeit hatten, Gottesdienste zu verrichten und sie Härten und Verbote und Schmerzen erleiden mussten, wo sie ihre Moschee nicht als Moschee bezeichnen können und bestraft werden dafür, wo sie, wenn sie den Friedensgruß von sich geben, 3 Jahre ins Gefängnis kommen können. Es gibt von ihnen auch solche, die aufgrund ihrer Leiden hier Zuflucht gefunden haben. Es gibt auch solche, die hier ihre Geschäfte aufgebaut haben. Sie sollten darüber nachdenken, wie Allah sie hier gesegnet hat. Dass sie hier keine Härte erleiden müssen, wenn sie Gottesdienste verrichten. Es gibt keine Strafen, wenn sie ihre Moschee nennen. Und ihr Friedensgruß wird mit Zufriedenheit angenommen, statt sie ins Gefängnis zu schicken. Verlangen diese Dinge nicht von uns, dass wir in uns revolutionäre Veränderungen hervorrufen? Dass wir den Sinn unseres Daseins erkennen? Und dass wir statt unserem Ego und unseren egoistischen Zielen zu folgen, Gottes Zufriedenheit suchen? Dass wir auch untereinander liebevoll und brüderlich leben? Und diese Liebe und Brüderlichkeit auch in dieser Gesellschaft verbreiten? Dass wir in uns jene Eigenschaften entwickeln, die Allah in uns sehen möchte. Allein der Bau der Moschee wird uns nicht zu diesen Eigenschaften führen, sondern dafür müssen wir uns bemühen. Allah hat im Heiligen Koran diese Eigenschaften auch erläutert und gesagt. Was sind die Eigenschaften dieser Menschen? Das sind solche Menschen, die Reue zeigen, die Gottesdienste verrichten, die Gottlob preisen, die auf seinem Wege reisen, die
die sich vor ihm beugen, die sich vor ihm niederwerfen, die Gutes gebieten, die von Schlechtem fernhalten und die die Grenzen Gottes wahren. Das alles sind wahre gläubigen Menschen und du sollst frohe Botschaft den Gläubigen geben. Allah sagt also, dass ein Mensch, wenn ein wahrer Gläubiger sein will, dann muss er Tauba machen, also Reue zeigen und seine Sünden akzeptieren und dann versuchen, sich vor diesen Sünden fernzuhalten. Sünden sind nicht nur große Sünden, sondern auch kleine Fehler, die in dem Nizam eine Schwäche kreieren, sind eine Sünde. Und wenn wir dies versprochen haben, dann müssen wir die Gottesdienste einhalten und es ist eine Pflicht für einen gläubigen Menschen, Gottesdienste zu leisten. Und es ist eine Pflicht, dass er seinen Geboten folgt und seinem Willen folgt. Was ist der Wille Gottes, wie ich bereits gesagt habe? Gottes Wille ist, dass der Mensch Gott anbetet, wie Allah gesagt hat, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe die Djinn und die Menschen nur deswegen geschaffen, damit sie mir dienen und Gottesdienste verrichten. Weder gibt es für irgendwelche Geschäftsleute einen Ausweg von dem Gottesdienst, noch für andere Menschen, seien sie reich oder arm, dass sie in den Gebeten schwach sind. Viele haben große Opfer erbracht für die Moschee oder sich durch Opfer haben sie finanzielle Opfer erbracht und auch Kinder haben große Vorbilder gezeigt. Aber all dies, egal wie sehr auch er geopfert hat, das kann sie nicht von der Verantwortung lösen, dass sie Schwäche in den Gottesdiensten zeigen. Diese Opfer werden dann anerkannt, wenn sie sich auch um die Bevölkerung dieser Moschee kümmern und um die Gottesdienste kümmern. Allah sagt, dass ihr zu solchen Menschen sein werden sollt, die Allah Lob preisen. Dann werdet ihr seine Pflichten erfüllen. Nach den Gottesdiensten. Durch die Gottesdienste könnt ihr seine Pflichten erfüllen und ihn Lob preisen und Opfer erbringen dafür. Sie sollen Allah Lob preisen, dass er ihnen diese Moschee gegeben hat und so die Möglichkeit gegeben hat, Wege des Tablighs zu öffnen. Sie sollen Gott Lob preisen, dass er neue Wege gezeigt hat, um die schöne Lehre des Islams zu zeigen. Und sie sollen ihn lobpreisen, dass er ihnen bessere wirtschaftliche Verhältnisse gewährt hat. Und die Verbesserung der wirtschaftlichen Verhältnisse hängt nicht mit ihrer Vernunft oder mit ihrem Wissen oder ihrer eigenen Bemühung zusammen, sondern es ist allein die Segnung Gottes. Deswegen sollten sie der Segnungen Gottes gedenken. Gottes Lobpreisung bedeutet auch, dass es Prüfungen gibt und auch dann muss man Gott gegenüber dankbar sein und niemals undankbar werden. Gottes Lobpreisung bedeutet auch, dass Allah uns die Kraft gegeben hat, den Imam der Zeit zu erkennen und uns zu beschützen. Und Allah sagt, dass die Menschen auch versuchen, das Wohlgefallen Gottes zu erlangen und ihre Ankunft in diesem Land sollte dazu dienen, dass sie Gottes Wohlgefallen erlangen. Dann sagt Allah, dass gläubige Menschen solche sind, die sich vor Gott beugen. Es gibt die Verbeugung im Namaz, aber es gibt auch
Dies bedeutet auch, dass man seine Zeit, sein Leben, seine Finanzen für den Glauben opfert. Sie sollten ihre Versprechen einhalten. Sie sollten nicht nur versprechen, dass sie ihre Zeit und Ehre und ihr Vermögen und so weiter opfern werden, sondern sie sollten auch dies erfüllen. Und dann sagt Allah auch, dass ein wahrer gläubiger Mensch auch jener sein sollte, der das Wohlgefallen Allahs sucht. Sie sollten sich um ihre Gebete und um ihre Dua kümmern. Auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, dass ein wahrer gläubiger Mensch in der Niederwerfung, also in der Sajda, Gott sehr nahe ist. Sie sollten versuchen, diese Niederwerfungen zu suchen. Sajda bedeutet nicht nur die Stirn auf dem Boden zu haben, sondern für das Wohlgefallen Gottes muss man voller Demut vor Gott niederknien und sein Wohlgefallen suchen. Man muss alles für seinen Weg opfern, sein Ego hinten anstellen, seine Ehre hinten anstellen und seine Gebote befolgen, Gottes Gebote befolgen, das Nizam akzeptieren und sich darum bemühen. Und der Gehorsam gegenüber dem Nizam geschieht deswegen, weil Allah es geboten hat, dies zu tun. Auch das führt zum Wohlgefallen Allahs. Diese Niederwerfungen sind also dazu da, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen, und das kann man nur machen, wenn man demütig ist. Das sollten wir suchen. Wenn wir die Kraft bekommen, diese Niederwerfungen zu tun und Gottes Wohlgefallen zu suchen, dann werden wir mit allen unseren Kräften auch die Möglichkeit bekommen, anderen Gutes zu lehren und sie zu Gott zu führen und Gott näher zu bringen. Dann sollten wir uns auch um das Tabligh bemühen. Auch solche Menschen, die verloren gehen in der Welt, sollten wir versuchen zu retten und zu Gottesmenschen zu machen. Wir sollten die Menschen beschützen vor dem Feuer. Das ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis. Das ist die Pflicht. Es ist unsere Pflicht, dass wir die Welt retten vor dem Zorn Gottes. Und wir sollten auch wissen, wie ich bereits gesagt habe, dass Allah sagt, der wahre gläubige Mensch versucht, die Grenzen Gottes einzuhalten. Sie sollten also auch auf jene Dinge schauen, welche die Grenzen sind. Und sie sollten versuchen, diese einzuhalten. Und alles, was Gott geboten hat und im Heiligen Koran gesagt hat, sollten wir versuchen einzuhalten. Was Allah und sein Prophet uns gesagt und gelehrt haben, wir sollten uns dahingehend bemühen, was auch der verheißene Messias al-Islam gesagt hat und die Erwartungen, die er an die Jamaat geknüpft hat. Wir sollten uns auch aufmerksam machen auf jene Dinge, diese Dinge hören und diese befolgen, was der Kalif der Zeit zu ihnen sagt und spricht. Sie sollten versuchen, ihren Glauben und ihre Taten zu beschützen. In dieser Zeit hat Allah uns mit dem Preis des Khilafat belohnt. Wir sollten diesen Preis wertschätzen, dass Allah dies für die Festigung des Glaubens als einen festen Bestandteil und eine Bedingung genannt hat. Und solchen gläubigen Menschen die frohe Kunde gegeben hat, die diesen Dingen Folge leisten. Wir sollten uns also überprüfen und zu jenen Menschen versuchen zu gehören, die wahre gläubige Menschen sind und denen Allah verheißen hat, dass sie wahre gläubige Menschen sind.
Es ist eine Güte- und Gunsterweisung Gottes, dass er auch die Erfindungen dieser Zeit uns untergeordnet hat. Die Jamaat gibt jedes Jahr Hunderttausende Dollar für MTA aus. Das ist ein schönes und bestes Mittel für Tabligh und Tarbiyat, Erziehung und Verkündung der Botschaft und vor allem, um eine Bindung mit dem Kalifen der Zeit einzugehen. Eine Mutter hat in einer Mulakat letztens gesagt, dass wir keine Erziehungsmöglichkeit für Kinder haben. Statt den Muballigh oder das Nizam verantwortlich zu machen, sollten sie doch überlegen, dass 6 Tage in der Woche die Kinder bei ihnen sind oder in der Schule sind, und wenn sie zu Hause sind, sollten sie zumindest die Programme des Kalifen der Zeit ihnen zeigen, und eine Bindung mit dem Kalifen, seine Liebe wird dadurch entstehen und sie werden sich erziehen können. Sie werden auch von der Einheit der Jamaat erfahren. Die Eltern, wenn sie ihre Nachkommen beschützen und retten wollen, dann müssen sie selbst sich mit den Programmen des Kalifen der Zeit verbinden und auch ihre Kinder mit den Programmen des Kalifen der Zeit verbinden. Es gibt auch Nicht-Ahmadis, die mir schreiben, keine Ahmadis, dass wir ihre Freitagsansprache gehört haben oder jenes Programm gesehen haben und so vom wahren Glauben erfahren haben. Und ein Ahmadi hat doch, um den Glauben zu verstehen und die Einheit Gottes zu wahren, für ihn ist es doch extrem wichtig, sich mit den Programmen des Kalifen der Zeit zu verbinden. Wenn es einen Zeitunterschied gibt, zum Beispiel hier in Japan, wenn dort die Live-Ansprache stattfindet, ist es eine andere Zeit. Aber es gibt verschiedene Zeiten, zu denen diese Programme wiederholt werden, kommen. Davon können sie profitieren. Eine Krankheit, die in einigen Menschen herrscht, ist, dass sie Übles untereinander suchen. Statt Übles untereinander zu suchen, sollten sie ihre Zeit für sinnvolle und fortschrittliche Dinge aufwenden. Genauso Amtsinhaber, ob Sadr Jamaat oder andere Amtsinhaber, sollten mit Liebe die Menschen erziehen und durch Liebe agieren. Sie sollten statt Streitereien zu sehen, Liebe schaffen. Sie geben anderen diese Botschaft: Liebe für alle, Hass für keinen. Und selbst wenn wir Argwohn und Boshaftigkeit in unseren Herzen haben, dann bringt uns diese Botschaft nichts. Jeder, der in einem solchen Zustand lebt, sollte seinen Zustand ändern, um Gottes Willen, und Liebe schaffen und zu jenen Menschen gehören, denen Allah die Botschaft gegeben hat, dass sie wahre gläubige Menschen sind. Es passiert manchmal, dass in den Häusern gegen das Nizam Jamaat gesprochen wird oder gegen Amtsinhaber gesprochen wird. Und das scheint in manchen Häusern etwas Kleines zu sein, aber ohne zu wissen und ohne zu sehen, zerstört man seine Nachkommen. Sie sollten darüber nachdenken, dass wir zwar vorgeben, dass wir Amar bil Maruf, also Gutes gebieten werden und von Schlechtem fernhalten werden, dass wir gute Dinge verbreiten werden und schlechte Dinge abhalten werden, aber wir sollten zunächst uns selbst und unsere Familienmitglieder und Kinder adressieren, sonst wird ihr Tabligh ihnen nichts bringen. Diese Moschee haben sie zwar errichtet, aber wie ich gesagt habe, die Pflichten dieser Moschee zu erfüllen, ist nun ihre Aufgabe. Und auch zu den japanischen Ahmadis möchte ich sagen, dass sie den Glauben und die Religion lernen sollten und ihren Glauben stärken sollten und nicht nur schauen sollten, dass jener gebürtige Ahmadi oder alte Ahmadi sich so oder so verhält. Wenn er schwach ist im Glauben, dann sollten sie für ihn ein Weg der Rechtleitung sein. Ich habe bereits sehr oft gesagt, dass Allah kein Verwandter von irgendjemandem ist. Allah ist nicht mit irgendeinem Menschen verwandt, sondern jeder, der Gutes tun wird, der seine Gottesdienste erweitern wird, Allahs Hilfe und Unterstützung wird mit ihm sein.
Möge Allah uns die Kraft geben, dass jeder Ahmadi dieses Prinzip versteht und sein Leben derart verbringt und dass diese Moschee für jeden Ahmadi im Glauben und in der Überzeugung und auch für seine praktischen Taten eine revolutionäre Veränderung hervorruft, dass wir nicht durch temporäre Leidenschaft diese Moschee bauen, sondern wahrhaft versuchen, den Sinn dieser Moschee zu erfüllen. Ich möchte auch einige Daten und Fakten zu der Moschee nennen. Dieses Grundstück ist ungefähr 1000 Quadratmeter, zweistöckiges Gebäude. Und diejenigen, die hier sind, haben gesehen, aber auch den anderen Menschen in der Welt möchte ich sagen, dass dies genau auf der Hauptstraße liegt. Diese Straße ist die Hauptstraße, die alle anderen Straßen hier verbindet, und das Highway befindet sich in der Nähe. 2 Highways befinden sich in der Nähe, der Bahnhof ist in der Nähe, und man kann direkt den internationalen Flughafen von Nagoya erreichen, und das ist gut angeschlossen, gut angebunden. Der Name der Moschee ist Baitul Ahad, den ich gegeben habe. Das Haus des einen. Und Masjid Mubarak Qadian und Darul Masih, einige Grundsteine von dort wurden hier als Tabarruk, als Segnung gelegt, und es gibt hier eine große Halle, über 500 Betende können hier Platz nehmen unten und in der Lajna-Halle gibt es auch die Möglichkeit, mit einem Vorhof Veranstaltungen durchzuführen, und wenn man dies mitzählt, dann sind es 700 Betende, die dort Platz finden. Wir haben Büros, kleine Bibliothek, eine Lajna-Halle, Murabi-Haus, Gästeräumlichkeiten, und dieses Gebäude wurde gekauft, aber dann renoviert, und an allen 4 Ecken hat man versucht, Minarette zu bauen, um eine Form der Moschee zu geben. Auch eine Koppel wurde gebaut. Da es an der Straße ist, schauen die Leute auch darauf und zieht die Blicke an. Diese Moschee ist nicht nur in Japan, sondern in den südasiatischen Ländern, Hongkong, südostasiatischen Ländern, ist dies die erste Moschee. Möge Allah auch diese Moschee zu einem Weg machen, um neue Moscheen zu errichten in diesen Ländern, und möge die Jamaat voranschreiten. Wie ich bereits gesagt habe, dieses Gebäude hat man gekauft und zu einer Moschee umfunktioniert. Im Jahre 2013 wurde im Juni das Gebäude gekauft, und die gesamten Kosten beliefen sich mit dem Kauf und der Renovierung auf ungefähr 130 Millionen Yen. Das sind ungefähr 1.200.000 Dollar. Ungefähr die Hälfte, ein bisschen weniger als die Hälfte hat die Zentrale gezahlt, sonst den Rest hat die kleine Jamaat hier mit großen Opfern diese Moschee gebaut. Möge Allah alle dafür belohnen. Als dieser Ort gekauft wurde, dachte man, dass man sehr einfach eine Erlaubnis bekommen wird, hier eine Moschee zu errichten. Aber dann kam eine Zeit, dass es sehr schwierig erschien, ob wir überhaupt die Erlaubnis bekommen, hier eine Moschee bauen zu können. Und es schien sehr schwer, diese als Moschee zu nutzen. Und die Anwälte hatten dem Komitee sogar den Vorschlag gegeben, dass dies sehr schwierig aussieht. Und da die Jamaat nicht registriert ist, gibt es große Schwierigkeiten. Deswegen ist es besser, dass man von diesem Vertrag zurücktritt. Aber Allah hat uns diese Wege geöffnet, diese Hindernisse beseitigt, alle Hindernisse beseitigt. Auch die lokalen Nachbarn
man hat befürchtet, dass dort gewisse Hindernisse kommen, aber auch als man Sitzungen gemacht hat, hat Allah die Herzen dieser Menschen auch geleitet, gefestigt und sie waren sofort einverstanden. Einige sind auch hier anwesend. Alle diese Sachen sollten die Ahmadis, die hier leben, sollten ihren Glauben und ihre Überzeugung wachsen lassen. Und ich sage noch einmal, dass sie ihre Verantwortungen verstehen sollten. Es gibt auch große Ereignisse der Opferbereitschaft, die die Leute gezeigt haben. Als man für die Baitul Ahad Moschee aufrief, gab es zum Beispiel einen Ahmadi, der sagte, इनकी अहलिया जापानी है जब वो गए और चंदे का बताया तो उन्होंने मुख्तलिफ डब्बे ला के सामने रख दिए और जब उनमें से रकमें निकाली गईं या देखा गया तो ये सारी चीज़ें तकरीबन $10,000 मालियत की थीं। इसी तरह सदर साहब जापान ने यह भी लिखा कि बाज़ अहबाब के हालात से हमें आगाही थी कि वो ज़्यादा आसूदा हाल नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने अखराजात को महदूद करके अल्लाह ताला के घर की तामीर के लिए कुर्बानी की सादत हासिल की। और इनसे एक वक्त में जो इन्होंने रकम देनी थी उसमें भी $2-2.5 लाख की कमी आ रही थी, लेकिन अब आपने बड़ी कुर्बानी करके तकलीफ उठाकर ये रकम अदा की। जो पहले दे चुके थे उन्होंने भी पूरी कोशिश की और जो कोई मुयस्सर था अल्लाह के पेश कर दिया। और इस तरह तकरीबन $7 लाख जमा हो गए। एक नौजवान तालिब इल्म पार्ट टाइम जॉब कर रहे हैं, 80,000 येन उनको तनख्वाह मिलती है। इसमें से हर महीने 50,000 येन मस्जिद के लिए अभी तक पेश करने की तौफीक पा रहे हैं। Der Teilzeit arbeitet, 80.000 Yen verdient und jeden Monat hat er 50.000 Yen jeden Monat gespendet bis jetzt, bis zum Bericht. Es gibt viele Ahmadi-Kinder, die große Opfer erbringen, die ihr Taschengeld hergeben, Chanda zahlen und ein Mädchen hat sehr viel geopfert und alle Geschenke, die sie bekommen hat, von ihren Eltern und von anderen Verwandten hat sie gegeben und alles, was sie gesammelt hat an Taschengeld, $9.000 hat sie gespendet. Auch Ahmadi-Frauen haben große Opfer erbracht, ihren Schmuck verkauft oder gespendet. Eine Frau hat sogar 24 Ringe verkauft. Eine Frau, die aus Pakistan gekommen ist, hat ihren Schmuck, den sie von ihrer Mutter bekommen hatte, geopfert. Eine Frau, die aus Pakistan gekommen ist, hat ein komplett neues Set von ihrem Schmuck geopfert, welches sie im Januar für ihre Tochter gekauft hatte. Möge Allah alle Menschen, die Opfer erbracht haben, segnen durch seine Segnung und Gnade und ihre Finanzen und ihre Nachkommen segnen und ihren Glauben, ihre Überzeugung wachsen lassen und ihnen allen die Kraft geben, die Verantwortung dieser Moschee zu erfüllen. Diese Moschee möge ihre Niveaus an Gottesdiensten erhöhen und auch ihre Brüderlichkeit und Liebe wachsen lassen und mögen so auch andere darauf aufmerksam werden durch diese Liebe. Nicht Ahmadis und Nachbarn
haben auch große Liebe und Aufrichtigkeit gezeigt. Als ein japanischer Freund erfuhr, dass viele Gäste aus dem Ausland auch kommen, für die Eröffnung hat er ein 3-stöckiges Haus für die Jamaat zur Verfügung gestellt, dass man dort die Gäste unterbringen kann. Und als weitere Nachbarn erfuhren, dass viele Gäste kommen werden, haben sie auch ihre Parkplätze und so weiter zur Verfügung gestellt. In der Regel ist es so, dass Japaner diese Gebäude mit Blumen dekorieren, und als 2 japanische Freunde erfuhren, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat Japan eine Moschee eröffnet, haben sie gesagt, dass sie bei der Eröffnung die Moschee mit Blumen schmücken wollen, und halfen auch dabei. Und ein Nicht-Muslim-Anwalt hat auch geholfen, der hat große Leistungen erbracht für die Registrierung dieser Moschee, und er hat auch rechtlichen Beistand geleistet. Akio Najima Sahib, ein sehr aufrichtiger Mensch, der gedient hat und uns geholfen hat. Mindestens $20.000 hätte er verdient, aber er sagte, dass die Jamaat Ahmadiyya für Japan sehr vieles gemacht hat, und ich möchte nichts annehmen und ich möchte dies kostenlos machen. Und er hat nichts angenommen. Und auch in den Medien wurde darüber berichtet, sehr viel. Auch die großen Zeitungen und berühmten Zeitungen haben die Jamaat vorgestellt. Und am 11. November hat man bekannt gegeben, dass die Moschee fertig gebaut ist, und viele Zeitungen haben berichtet, dass die Muslime Liebe verbreiten, die Ahmadiyya Muslim Jamaat Japan, und diese Moschee und Gemeindezentrum wird eröffnet in dieser Stadt. Also, das ist der Name des lokalen Ortes. Und 5 kleine Minarette hat diese Moschee, und dann man berichtete auch, dass 500 Betende hier Platz finden können. Ebenso schrieben die Leute, dass die Menschen Liebe verbreiten und solche Programme veranstalten. Und das ist der Sinn und Zweck der Ahmadiyya Muslim Jamaat. Die meisten sind aus Pakistan und aus 15 weiteren Nationen. 200 Menschen leben hier von der Ahmadiyya Muslim Jamaat und arbeiten auch für den Dienst an die Menschheit, für freiwillige Dienste, und auch beim Erdbeben in Kobe und bei den Erdbeben und bei verschiedenen Flutkatastrophen haben sie den Menschen geholfen und Essen und Speisungen organisiert. Das ist die Wirkung der Arbeit, die Ahmadiyya Muslim Jamaat auf andere hat, dass wir Frieden verbreiten, und solche Menschen sind, die den friedlichen Islam verbreiten, dass wir Khidmat al-Khalq machen, Dienst an die Menschheit machen. Dies weiterzuführen und diese Auswirkung zu erhöhen, ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis, der hier wohnt. Möge Allah allen dazu die Kraft geben, dass sie diese Wahrheit, jeder Ahmadi möge diese Wahrheit verbreiten, dass der Islam Liebe, eine Religion der Liebe und des Friedens ist, und dass unsere Moscheen ein Symbol der Liebe und des Friedens sind, damit dieses Volk die wahre Botschaft des Islams erhält und neue Wege sich dafür öffnen, und auch dieses Volk zu jenen glücklichen Völkern sich zählen kann, die ihren Schöpfer erkennen und den Wohltäter der Menschheit, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر